Okay. Hallo Facher, wie geht es dir? Alles in Ordnung? Hallo Mama, mir geht es gut. Und bei dir? Ja, ich fühle nicht so gut, Aha, weil, ja, ich habe keinen Bock mehr. Ich bin sehr müde, deswegen. Ich fühle aber, nicht so gut. aber warum? Was ist passiert? Haben Sie zu viel Arbeit oder? Ja, nichts passiert, aber ja, du kannst sagen, ich mache viel Arbeit. Ich Ich habe 2 Kinder, weißt du, mit Kinderarbeit und alles. Ich kriege ein bisschen Problem jetzt. Ich habe ein bisschen Rückenschmerzen und deswegen, ich kann nicht mehr Arbeit. Okay, Was mache ich? Ich weiß nicht. okay. Aber das ist gleich für mich. Mhm, Ich okay. habe viel Arbeit, zu viel Arbeit auch. Mhm. Und ich habe sehr viel Stress. Ja. So, was sollen wir machen? Hast du eine Idee? Ja, wir sollen ein bisschen Sport machen. Das wäre gut, ich denke. Wir müssen unsere Körper brauchen ein bisschen Bewegung. Ja, Was sagst du? ja, das ist gute Idee. Mhm. Aber was denkst du über Joggen äh, Ja, Jürgen ist oder auch gut. Laufen? Ja, ich denke, ich habe ein bisschen Rückenschmerzen, deswegen, ich denke, Laufen ist gut. Ja, okay. Laufen. Ja, Ja, Laufen ist immer gut. Aber das ist nicht genug, ich denke, nur Laufen. Wir genau. machen etwas mehr als Laufen. Ja, Hast du Zeit, Wochenende oder wann? ja, Wann? ja, ich glaube, Wochenende ist besser. Am Mhm. Wochenende wir können planen haben. Mhm. Am Samstag oder am Sonntag. Es ist egal für mich. Was denkst du? Ja, das ist gut. Das ist eine gute Idee. Dann wir gehen spazieren und laufen wir dort und ein bisschen entspannen. Und das ist gut für unsere Gesundheit. Und das ist nicht genug. Ich denke, wir müssen Fitnessstudios gehen. Was denkst Ja, du? ja, ich denke das auch. Wir sollen Regel, wir Regelmäßig, sollen, ja, ja, regelmäßig dort gehen. ja, genau. Aber wann hast du Zeit am Abend? Ja, ich habe 16 Uhr am Abend Zeit. Kein Okay, Problem. okay. Wir gehen zusammen. Nach 16 Uhr. 16 oder 18? 16 Uhr, 16 ich Uhr, meine. okay. Genau. Aber ich habe Zeit nach 18 Uhr. Dann, Okay, dann kein Problem. Wir mhm. gehen zusammen nach dem 18 Uhr. Kein Problem. Ja, dann wir können zu Sportstudium gehen. Ja. Äh, ja, äh, da wir können zu viel zu tun und wir können manchen Sport machen oder Genau. Ja. schwimmen. Okay, Ja, Fachar, weißt du, gesunde Essen ist auch sehr wichtig für unsere Körper. Was ja, sagst du? ja, genau. Ich stimme. Gesunde Essen ist auch sehr wichtig und was planen haben Sie, oder? Ich denke, wir müssen mehr Obst essen, mehr Gemüse oder weniger Fleisch.
Und Zucker ist auch Zucker ist nicht so gut für uns. Wir müssen das Zucker lassen für unser Leben. Ja, ja, Was sagst du? ich mag Obst sehr, so, äh, äh, Ja, und Fisch auch. Können ja, wir Fisch ist Fisch gut. essen? Ja, okay, gut. Ja, natürlich. Fisch ist auch gut, aber gut schlafen ist auch wichtig. Wir müssen früh ins Bett gehen und früh aufstehen. Das ist auch gut. Stimmt, ja, genau. Regelmäßiger müssen wir das machen. Ja, Ja? ja, genau. Ja, ich stimme. Und ja, dann sollen wir das machen? Oh, Ja, genau, machen wir. ja, Okay, dann müssen wir das machen und dann bis bald ja, bis sehen bald. wir uns, okay? Dann tschüss. Tschüss.